Ja, hallo. Heute geht es um ein Mix-In, was uns ein Render-Prefix automatisch einfügt. Und das ist was, was euch wahrscheinlich euer Leben ziemlich erleichtert, weil es ist unglaublich nervig. Ich gebe einfach mal ganz kurz ein Beispiel. Wir wollen hier was verändern. Also ich mache jetzt mal dieses Div mit der Link-Color, mache ich mal weg. Wobei ich mache hier den Hintergrund, Background mache ich mal auf Background, Doppelpunkt. Ja, den setzen wir einfach mal auf Rot. Oder Background Color besser gesagt. Und ja, jetzt machen wir mal eine Transition. Transition Doppelpunkt 2S. So. Und ja, jetzt machen wir hier ein Div Hover rein. Und wir wollen hier einfach die Breite auf. Achso, hier oben sollte ich vielleicht noch die Breite setzen. Ne? Width 100 Pixel. So. Und hier sagen wir auch mal Width 500 Pixel. So. Und wenn wir das jetzt laufen lassen, dann sehen wir hier, wenn ich da drüber fahre, dann weitet sich das selbstverständlich aus. Aber, also es geht dann auch wieder zurück, es sieht auch schön aus und alles drum und dran. Aber rein theoretisch bräuchte ich hier noch deutlich mehr, denn meine Browser-Version ist ganz klar up to date. Aber es gibt viele User, die haben halt nicht so aktuelle Browser. Und das ist natürlich was, was zum Problem werden kann. Deswegen muss ich jetzt hier theoretisch nicht nur Transition reinstecken, sondern ich muss reinstecken minus WebKit minus Transition 2S. Und dann muss ich dasselbe noch machen für, so, jetzt kopiere ich mir das mal, Mods, MS und O. So. Also immer Mods, MS und O. So, und das ist ultra anstrengend und mega nervig, weil ja, ich möchte das vielleicht eigentlich gar nicht so aufwendig haben. Es gibt viele von diesen Attributen, es gibt einen ganzen Haufen davon und das ist vor allem bei CSS3-Funktionen sehr beliebt geworden, dass da jeder, der irgendwie eine Browser, naja, eine Browser-Engine schreibt, dass der da alles macht und alles separat macht. Und deswegen gibt es oder kann man sich in SASS oder SASS CSS eine wunderbare Mix-In schreiben. Ich nenne die jetzt einfach mal Vendor-Prefix. Vendor-Prefix. So, und hier rein brauchen wir das Attribute. Und wir brauchen den Value logischerweise. Value. So, und damit machen wir jetzt Folgendes. Wir sagen, und jetzt benutzen wir endlich mal die each-Schleife. Add each. Und nein, ich brauche eigentlich keine Klammern. Dollar Prefix, das ist das, was ich hier meine, also Mods und so weiter und so fort. Sagen wir in Bindestrich WebKit Bindestrich, dann nächster Fall ist Bindestrich Mods Bindestrich, der nächste Fall ist Bindestrich MS Bindestrich und das schreibt man eben einmal und danach hat man das. Bindestrich O Bindestrich und kein Prefix muss man auch angeben. Achtet darauf, dass ihr hier halt diese Anführungsstriche nehmt. Ihr könnt auch die doppelten nehmen, aber man muss was reinschreiben. Man kann nicht einfach leer lassen. Und ja, was wir jetzt machen ist, wir benutzen wieder mal unseren Interpolationsoperator. Ich sage das Wort so unglaublich gerne. Dollar Prefix. Und dann direkt nochmal interpolieren hier. Und dann Dollar Attribute. Doppelpunkt Dollar Value. So, was genau macht das jetzt? Es geht einmal durch jeden möglichen Prefix durch, also WebKit, Mods, MS, O und Transition, also ohne Prefix. Das hier ist ja quasi dasselbe, nur ohne Prefix, deswegen hier leer. Und für jedes dieser Elemente, also für jedes dieser fünf Dinger, schreibt es mir einfach genau diesen Prefix hin, dann das Attribut, das ich haben möchte und dann den Wert, den ich da hinten dran haben möchte. Und jetzt kann ich hier einfach hergehen und kann mir ein Add Include reinpacken. Add Include. Und dann kann ich hier schreiben, wenn der Prefix Transition möchte ich haben, Komma 2S. Semikolon hinten dran und Go. So, und was das macht, ist, es geht in mein CSS rein und macht genau das. Es geht auf mein WebKit Transition, es geht auf Mods Transition, MS Transition, O Transition und normales Transition. Und es funktioniert genau so, wie ich das hingeschrieben habe. Und jetzt kann ich das aber benutzen, wo auch immer ich das möchte. Das heißt, ich schreibe ein einziges Mal eine CSS3-Eigenschaft hier rein. Also ich schreibe einfach Vendor-Prefix, CSS3-Eigenschaft, die ich haben möchte und dann eben den Attributwert, den ich haben möchte. Und schon wird das automatisch generiert. Super praktisch und ja, natürlich super geil auch. Also
Ja, gut. Ich meine, die Funktion ist natürlich dieselbe, aber man muss halt deutlich weniger schreiben. Es ist einfach praktisch, sowas zu haben. Und ich glaube, es hilft auch ein bisschen beim Lernen, wenn man so diese einzelnen, sich so Sachen überlegt, was man so alles machen könnte und so. Und deswegen habe ich jetzt hier ein paar nützliche Beispiele für euch. Okay, gut, das war's von meiner Seite auch schon wieder. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wir hören uns. Bis dann.